PEGI 12. Und somit grüß di zurück zu Generation Zero. Eins vorweg, du hast jetzt ganz am Anfang diesen neuen Trailer gesehen zu diesem neuen Base Assault Update. So weit bin ich nicht. Ich bin ganz am Anfang, weil ich wieder neu angefangen hab. Und in der Videobeschreibung verlinkt hast du zwei Links. Die führen zu einem englischsprachigen YouTuber, der sich dieses Update nun, ich sag einmal, komplett angeschaut hat. Wenn du Interesse hast, geh zu ihm. Ansonsten genieß mit mir hier den Storybeginn und alles, was dazugehört. Ich hab nur oberflächlich einmal drüber gelesen, hab diesen Trailer gesehen und mehr weiß ich über das Update nicht. Genau. Und so werde ich es auch beibehalten. Ich möchte mir das jetzt nochmal neu erspielen und wir sehen uns dann eigentlich gleich in Schweden. Na, das war jetzt ein Sprung, ha? Ja, bist du Moped. Deine DLC-Waffen sind in jedem deiner freigeschalteten Unterschlüpfe in der Lagerbox leicht zu erkennen an ihren Markern, bla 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 bla. Genau. Also, wie du gesehen hast, die bla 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 ist in der bla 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 zu erkennen, hin und her und bla bla bla. Ja. Jetzt schauen wir ins Inventar. Da sollte ja nix passiert sein. Oh. Aha, Schurkenpack. Ihr geilen Schweinchen, ihr. Warte mal, F Ergänzungen. Oh. Ja, ja, das ist natürlich. Ja, das find ich natürlich extremst, hey. Bist du Moped? Die haben ja was dazugelernt. Wahnsinn. Kurzer Augenblick. Ich verstecke mich hier wieder. Uns muss eine kleine Wauwau sehen, gell? Wauwau. Ich hab deinen Kommentar gelesen, Nuka. Ja, es ist halt, ja, ich bin so, sorry, ich bin da ein bissl pragmatisch in meinem Denken, gell? Und es macht halt Mordsgaudi, gell? Also es ist nicht perfekt, das hab ich schon 300 Mal erlebt und oder gesagt und irgendwie macht's ja trotzdem Spaß, das Ganze. Na gut, wir gehen jetzt mal auf die Karten. Wir haben Oh. Aktive Rivalen, Widerstandsbasen. Ich glaube, die Entscheidung war richtig, dass wir Da. Komplett neich angfange haben. Das war, glaub ich, sogar die richtigste Entscheidung, die ich je getroffen hab. Sehr geil. Wart einmal kurz. Fertigkeiten. Wissbegierde, genau, das hammer. Dort hammer, da hammer, da hammer. Log, da hammer nur den Weg nach Salthamn, genau. Und ich hätt gesagt, wir begeben uns nun auch nach Salthamn, genau. Zum salzigen Hammel. Wart einmal ganz kurz. Jetzt muss ich nur mal was schauen. Da bist du zu Hause. Auf vier bist du. Also im Inventar passt einmal gar nix zueinander oder miteinander. Wart einmal ganz kurz. Ich geh da in Deckung und dann werden wir das schnell ein bissl proportioniert umproportionieren. Genau. Du kommst da her. Du kommst da her und du kommst da her. Was ich dann auf die restlichen Plätze gib, weiß ich net. Ersatzesweise kenne mer ja die auf die fünf tun. Ersatzesweise, die halten mer uns. Das ist da, das ist dort, das ist da. Und da sind mer daheim. Genau. Also dann, ich hätt gesagt, wir verschwinden von hier. Und ich hab's in der letzten Ausgabe, glaub ich, eh schon gesagt. Ja, ja. Das hier wird unsere Grundbasis, genau. Die ist versteckt und wenn sie vielleicht was geändert haben, die Entwickler, an der Performance beziehungsweise an der Balance, sollten wir auch später oben raus hier unsere Ruhe haben, unser gut Geseelte. Ich liebe diesen Blick. Schau dir das, wart einmal kurz. Wart einmal kurz. Fokuspunkt. So. Die Tiefenschärfe, die Belichtung, die lassen mer so. Sichtfeld. Machen mer diesen da. Machen mer da ein bissl so. Und E. Na, sapperlot, schaut das geil aus. Wart einmal ganz kurz. Oder war das F11? So, ja, ich hab mir da jetzt einmal erlaubt, mich zu spielen und ein Foto zu machen. Weil Fotos sind sehr wichtig, gell? Ich glaub, den hab ich schon durchgeschaut, genau. Oder ist wieder was respawned? Schauen wir mal. Heia! Ein brandiger Beschleuniger, ja, ein Brand beschleunigt immer mein Durst. Oder umgekehrt, der Durst beschleunigt immer meinen Brand. Okay, Salthamn. Inventar, Lok. Lockowitsch. Genau, da wollen wir hin und da gehen wir jetzt da hin. Finde und erreiche Salthamn. Genau. Du denkst, du rennst weg, doch du trippelst nur. Hearst, Alter! Mach mich net narrisch. Na klar. Gleich drei dieser Ranzratten. Uah. Ja, Wauzi! Kann man das, kann man... Hey. Kuckuck! Das nehmen wir mit, den Kleber nehmen wir mit. Genau, die beste Auswahl, die man sich wünschen kann. Teile Munition, die braucht man nicht, weil die ist nämlich aufgeteilt, da kriegen wir am wenigsten außer. 120 EP, sehr schön, sehr schön. Der Meister ist respawned oder gibt wieder mehr her, als was er hat. Kann ma aa so sagen. Das nemma mit, die Hohlspitz kannst du halten. Wie schaut's da in diesen Kofferraum rein? Gell? Autobatterie, EMP. Im Übrigen, gell, das ist überhaupt keine Schleichwerbung, das war nämlich einmal ein alter Volvo, gell? Nemma aa mit, sehr fein, sehr fein. Nemma aa mit. Da ist nix, da ist alles und dort ist was. Den wollt ich eigentlich net mitnehmen. Weißt was? Wirst du da verschwinden? Genau so wollt ich das. Textil nemma mit, dann können ma uns was zum Anziehen nähen. Ich wart eigentlich nur mehr, bis Stricken und Bügeln in das Spiel kommt. Ich hab jetzt nix gesagt, gell. Und wie gesagt, ich hab jetzt mit Absicht neu angefangen und ich weiß auch ehrlich, ich mein, den einen Trailer, es gibt ja zwei Trailer. Den ersten, der ein bissel länger ist, und der zweite ist ein bissel kürzer. Aber ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, den ersten, nein, den zweiten kurzen hab ich mir angeschaut und ansonsten weiß ich gar nix. Ich möcht das alles von vorn neu erleben und zum Besten geben, gell? In Mörtnees gibt's schimmligen Käs. Gut, Notfallsignalfackel, sehr schön. Ah ja, übrigens, gell, nur dass du gleich Bescheid weißt, Profil, das ist unser kleines Gschwirl an Charakter, gell. Sie kann nicht reden, sie hat leider beim Aufprall aus dem Boot ihre Sprache verloren, gell. Hängt nämlich damit zusammen, dass sie, wie soll ich dir das jetzt am blödesten erklären? Sie hatte leider Flugangst, gell? Und beim Aufprall mit dem Kopf auf den Boden hat's leider ihr Sprachzentrum erwischt, gell? Also sie zählt eigentlich zu der Sorte stiller Held, gell? Bärsch, wenn du weiterhin so einen Scheißdreck redst, ich sag das. Ja, Wuffi! Schau, da machen wir zu, jetzt sieht er uns nimmer. Haha. In der Zwischenzeit können wir da gemütlich, genüsslich. Nehmen wir mit. Künstliche Nägel. Na bitte, da können wir für unser Gschwirl an Charakter. Haha! Da können wir für unser Gschwirl an Charakter was tun auch noch. Ab und zu müssen wir's halt schon glücklich machen, gell? Wenn's willst, du kannst den Namen aussuchen. Weiß ich nicht. Nenn sie Gretel. Aus. Und was hast du heute gemacht, Gretel? Aus. Aus, hab ich gesagt. Da Witze zu machen über die wirklich wichtigen Dinge des Lebens. Okay. Wir haben eine Taschenlampe, das hab ich gar nicht mehr gewusst, siehst. Jetzt ist hier das Licht aufgegangen. Ach Gott, herrlich. Diese alten Gags neu aufzuwärmen, das ist ja so eine Sache. Mal schauen, vielleicht, je nachdem, weiß ich noch nicht, wie lustig bin heute, ich hätt jetzt so richtig Bock aufzunehmen. Vielleicht hau ich heut zwei Folgen aus. Schauen wir mal. Es war eigentlich was anderes geplant, aber durch das, dass ich gestern gelesen hab, das Update kommt heute, hab ich mir gedacht, weißt was, ich verschieb das, was eigentlich geplant war, weil das, was eigentlich geplant war, kann ich anders mal abbringen. Genau. Hörst, Alter, du hast eh keine Munition und jetzt verspülst das da. Naja. Mit mir nicht, Großer. Stahl, des nemmen mer mit. Hui! Aus, nein, nein, diesen Spruch bringst du jetzt nicht. Nö. Den Spruch mit Scheinendirndl, da spar ich da jetzt. Aus. Ah, da. Roland, är du där? Du måste hjälpa mig. Jag är uppe vid slottet och jag hör sånt konstigt skjutande någonstans. Ingen svarar i Salthamn längre. Gösta nämnde en gång att ni har alla jaktgrejer hemma hos dig, eller hur? Äh, strunt samma. Jag tar bilen och kommer till dig nu. Genau. Die gute Anita und der Roland. Warte mal kurz. Im Log sollten wir eigentlich logistisch was erfahren. Schießübungen, Missionsgegenstände. Roland, bist du zu Hause? Du musst mir helfen. Ich bin bei der Burg. Bla, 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 bla. Ach, lass gut sein. Jetzt bla, bla, bla. Genau. Des kenne mer nebenbei noch machen. Des is da jetzt da irgendwo. Da findt mer sicher was. Aber weil uns ja Anita dezentestens noch länger begleiten wird, werden wir nun einfach ihre Mission gleich so nebenbei mitmachen, gell? Stimmt, siehst? Da waren jetzt nämlich nur zwei Schüsse drinnen, weil's bei Hofer und bei Aldi keine Rabattmarken mehr gab. Genau. Also, die müssen ja auch sparen, ne? Ja, genau. Also, wenn du einmal glaubst, dass alles teurer wird, gell, dann ist das nur Einbildung. War jetzt natürlich ein Scherz. Und ein bissel an Humor muss man in der heutigen Zeit schon ein bissel auch sehen. Es is eh schon alles so traurig und so, weiß ich nicht, so frustrierend. Da hat doch grad was. Ah. Ich hab's ja gewusst, dass ich was gehört hab. Das war a bescheuerte Idee, anstatt dass ich hergeh, weißt? Hey! Hä? Wichtige allgemeine Mitteilung? Was? Was, dass ich 1500 Punkte gemacht hab? Ach, schön. Und ich hab, glaub ich, beim Lotto-Jackpot abgestaubt. Na ja, gut, im Lotto hätt ich sowieso kein Glück, das is ja wurscht. Also von dem her. Ah, da is was, schau. Notfallus, Signalus, Facus. Genau. So, jetzt ärgern wir uns da mit dieser wunderschönen technischen Neuheit. Hä? Blöde Frag. Wenn ich auf den einen Hund ziel, ach so, durch die Explosion, natürlich, durch die Druckwellen der Explosion ist nämlich dann auch der zweite in die Lüfte geflogen, genau. Das nehmen wir mit, den Brandy-Beschleuniger nehmen wir mit. Mich tät's ja nicht wundern, wenn unser, ja, du weißt schon, unser Hilde da, an Dings mithät, an Flochmann. Boah, sie tut mir so richtig lad, sie kann sich da, weißt, sie macht die ganze Arbeit, weißt, und ich, naja, gut. Ich beweg's nur mit Maus und Tastatur herum. Wo is da e Relais-Antenne? Also diese da, genau, verfolgen. Jetzt haben wir sogar schon Kommandomarken. Cool. Also wir haben uns ja richtig gesteigert. Wirklich. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, das war eine Leistungssteigerung um knappe 300 %. Boah, ich liebe dieses Wafferl. Das war ein Afferl für das kleine Wafferl. Alter, der Typ redt halt einen Scheiß zusammen. Scheiß drauf, ich bin irre gut aufgelegt heute. Und das am verlassenen Anglersteg. Was is da? Feuerwerkskörper, irre geil. Irre geil. Oh, 24. Na, das wird aber schön. Hey, schaut euch das an. Es ist und bleibt einfach, trotz seiner Schwächen, ein wunderschönes Spiel. Also diese Farbkontraste, die du da hast, ja wahnsinnig gut gemacht. Was is da herunten? Ah, schau. Ein Sackerl mit Ruck. Ah, da. An Zwirn hat er. Heast, Alter, geh mer net auf den Zwirn. Ah, da, schau. Na, heast, da schaust, was da alles umedumm liegt, ha? Ja, du warst da zur falschen Zeit am falschen Ort, ha? Aber hinterlässt guten Loot. Feuerwerksbatterie, schön, sehr schön. Ich freu mich dann später, wenn die Hunter und diese ganzen Dingenbums wieder kommen. Wenn wir sich dann mit einer anlegen und die Feuerwerksbatterie hinschmeißen. Mal schauen, ob die KI dann noch immer so sympathisch doof is. Aber wie gesagt, ich hab das gefeiert, ich hab das wirklich gefeiert. Upsa, upsa, up, up. Ach, Mädel. Mädel, das is, oh. Das mich voll und ganz erregen tut, wenn du schnaufen in mein Ohr. Hast dich wieder beruhigt. Sehr gut. Dann kann's ja weitergehen. Du glaubst, weißt, wenn sie dann keine Puste mehr hat, dann is Pustekuchen. Weil nämlich, dann glaubst nämlich, sie trippelt und lauft nicht. So. Die alte Raucherlungen. Hoppala. Aber dafür kommt morgen was. Ganz was anderes. Kannst dich gleich drauf einstellen. Fernab von Videospielen. Genau. Ab und zu, weißt, ich bin mittlerweile ein Mensch, Videospiele, alles recht gut und schön. Da ich momentan nicht viel Videospiele spiel, beziehungsweise mich nicht viele interessieren, muss ich Alternativen suchen zu Themen, die mich interessieren. Ich mach mich zwar hier und da relativ plump und platt über manch gesellschaftliche Dinge lustig. Aber nö, nö, das kommt mir nicht ins Haus. Nö, nö. Diese ganzen Sebastiano-Shorties und diese Schmähhammers und dies. Nö, nö. Brauch ich net. Will ich ja gar net. Sollen sie doch alle zusamt in der Hölle verwesen. Und so einen ranzigen Beigeschmack entwickeln. Oder sie verbrennt, das geile Luder, ha? Ah, du Luder, du. Du geiles. Ah, sehr schön. Da war ja noch irgendwas. Na schau. Ja, Mädel, wann du so weit zuwigehst zu dem brennenden Auto, nur weil du so geil drauf bist, auf die ganzen Dinge, die da drinnen sind, dann kann ich dir nimmer helfen. Nö. Dann schau, wie du selber mit deinen Verbrennungen siebten Grades fertig wirst, dir sag ich's. Da kenn ich nix, ne? Du stur, ich stur, zusammen auf derselben Spur. Geh, komm, Alter. Red net so einen Müll. Irgendwas hab ich jetzt grad mitgenommen, was ich net wollt, ne? Aber was war die Frage? Ah ja, Munition. Da hab ich ja diese. Hä? Wo hab ich das Mäusejagdgewehr her? Das braucht ja kein Schwein. Ach so, das hab ich ja dort mitgenommen. Wurscht. Wir werden's mitnehmen, aber wir werden's dann zerlegen. Haha. Ja, Wauzi! Na, haben sie dich aus dem Tierheim gelassen zum Spielen, hä? Da kommst du noch raus. Genau, den Luftschutzbunker werden wir noch erkunden. Und vielleicht lad ich heut noch eine zweite Episode hoch. Schauen wir mal, wie ich zurechtkomm. Geil war ich drauf. Ich war halt wieder geil auf Fallout 4 spielen. Geil. Merk dir dieses Gestöhne. Dieses nach Aufmerksamkeit sehnende Gestöhne, weißt? Einfach. Ja, na, das, oder soll ich sagen, hä? Das ist einfach nach einer Orgie, gell? Wurscht jetzt welcher Art, einfach nach Luft ringen. Genau. Brandbeschleuniger. Nehmen wir auch mit. Ah, jetzt kommen die Kleinen, genau. Ja, Gasmaske nehmen wir mit. Gasmaske nehmen wir mit. Das ist ja ganz wichtig. Feuerwerksbatterie, das nehmen wir mit. Holz nehmen wir mit. Dass wir noch bauen können wie die Blöden. Genau. Bauen, bauen, bauen. Bauen, bauen, bauen. Ist ja nur gut, dass ich im ersten Durchlauf herausgefunden hab, wie ich das am besten bau. Also brauch ich mich am wenigsten mit dem Baumodus befassen. Weil jener interessiert mich momentan nämlich einen feuchten Furz, genau. Hoppala. Mädel, du hast doch schon einmal weh da. Wieso musst du jetzt da wieder einlaufen? Du bist so dumm, meine Zeit mal. Na. Wir machen dort zu, gell? Wir machen dort jetzt leise zu. Weil dann kann uns nämlich nichts überraschen, weißt? Haben wir wieder einige Zecken. Ich hoff, sie ist zeckenschutzgeimpft. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich sag das. Graue Jeanshose für unser Mädel. Na ja, gut. Die Jeanshose in Grau passt ihr doch gut, der geilen Frau. Aus! Kampf gewonnen, wir sind saugeil. Na ja. Einschalten. Jawohl, yay! Unterschlupf freigeschaltet, yay, wir sind die geilsten überhaupt, wirklich. Also, na. Na, da is nämlich wieder, was der. Ja. Brauchen wir die Radios? Na, die können wir net zulegen. BZW, ich wüsste nicht, warum ich mir einen Radio mitnehmen soll, wenn ich selber zu Hause einen hab. Ach ja. Mal da auf. Schön, sehr schön. Und schau her. Interveniertes Inventar. Wir werden die Wissbegierde weiter rauftreiben. Dann kriegen wir mehr Erfahrungspunkte. Und dann werden wir uns auf Schlösser kacken und Bergen konzentrieren, weil wir werden mehr brauchen als wie das, was wir schon haben. Genau. Das ist die Gier. Du gieriger kleiner Hund. Einfaches Erste-Hilfe-Set, die Hip-Hop-Jacke in wunderschönem Violett. Also da bist bei der Pariser Modenschau, bist du damit die wohl größte Lachnummer überhaupt, gell? Da werden sich die Leute kringeln vor lauter Lachen. Kappe rückwärts, na, auch damit. Sehr gut. Die Leute werden alle glauben, du bist der Weihnachtsscherz. Da ist eine Waffe, eins von drei. Nehmen wir Adrenalinspritze. Holla die Waldfee, jetzt sammer vorn dabei. Dieses Dokument, das hammer. Das kennen wir aber schon. Kontaktliste der Zivilverteidigung Salthamn. Dieses Dokument scheint eine Liste von Personen zu sein, die für die Zivilverteidigung in Salthamn verantwortlich sind, mitsamt ihrer Kontaktinformationen. Darin steht: Zivilverteidigung Salthamn Kontaktliste, Koordinator der Zivilverteidigung Gösta Bengtsson, Assistent, blub, Piep. Koordinator der Zivilverteidigung Anita Sjögren. Dann haben wir Koordinator der Nationalgarde Peter Hammergren, Messwegen, keine Ahnung, und städtischer Koordinator Anna Jonsson. Und der Anita folgen wir ja grad, gell? Nur, dass du nochmal Bescheid weißt. Genau, der Anita folgen wir und von dieser Dame werden wir später noch ein bisschen mehr hören. Mehr verrat ich jetzt aber nicht. So, Holz, her damit. Und diesen wunderschönen Plan. Bitte mehr lesen, der Plan. Dies ist eine Karte vom Dorf Salthamn. Jemand hat drei Häuser eingekreist, ohne jedoch Hinweise zu deren Bedeutung zu hinterlassen. Genau. Sehr gut. Gespeichert ist. Wir werden unseren Dusselkopf-Charakter da jetzt ein bissel ausrahmen. Wo ist denn jetzt da die Plunderer? Da. In der Plunderer befindet sich viel Plunder. Die haben ja da generell. Ach so, so haben die das jetzt gemacht. Okay. Wir werden aber trotzdem eine Adrenalinspritze, werden wir da trotzdem angeben. So, wir brauchen ja die Adrenalinspritzen eh. Wir werden das mitnehmen, das tun wir weg. Weißt was? Ich werd das, was wir nimmer brauchen, tu ich gleich weg, weil dann haben wir nämlich später mehr Platz, wollt ich grad sagen. Und jedes Mal, wenn ich dran denk, ja, kommt eh wieder der gleiche Müll außer. Das braucht ma, das braucht ma. Das tun wir weg. Die Feuerwerksbatterien tun wir weg, die braucht ma nicht. Die fünfe können wir zerlegen später mal. Und da, die sieben Radios können wir zerlegen, da brauchen wir aber 10 Stück. Genau. Die Mäuse tun wir weg und mit den drei werden wir weiterreisen, genau. Okay, Dann werde ich mal versuchen, diese Episode gleich mal hochzuladen. Vielleicht kommt später am Abend noch eine Episode, je nachdem, wie ich lustig bin. Jetzt werde ich diese Folge einmal rendern und schneiden und einmal hochladen. Genau. Ich hoff, du hast ein bissel an Spaß gehabt. Ich hoff, ich hab net zu übertrieben mit meine nicht interessanten Witze. Wir werden's ja trotzdem mitnehmen, die Feuerwerksbatterie und das Radio, gell? Ich will mir ein bissel solidarisch stellen mit unserm Charakter, dass sie wenigstens ein bissel Unterhaltung hat und net immer allein is. Also, weißt, weil grad Einsamkeit, das is das Schlimmste, was da passieren kann, gell? Ich mein, gut, es besteht noch immer ein Unterschied zwischen Einsamkeit und Alleinsein. Also ich genieß das Alleinesein sowieso, gell? Also von dem her, wurscht. Bis zum nächsten Mal. Und ich hoff, dass der alte Mann da hinter Maus und Tastatur das nächste Mal weniger Blödsinn redt als in den letzten 20, 25 Minuten. Bis später. Baba.